Schön, dass du wieder hier bist und wir uns schon zum 15. Mal in Folge für eine 5-Minuten-Meditation verabredet haben. Komme in deine bequeme Position, die unangestrengt ist, in der du bequem sitzen kannst. Gerne lege die Handflächen auf deine Knie und schließe jetzt Daumen und Zeigefinger zusammen, dass die Fingerkuppen in Berührung kommen. Ein Mudra aus dem Yoga, das dafür steht, dass Energie zirkuliert, dass keine Energie verloren geht, sondern unsere innere Energie wie unser Antrieb, unsere Lebenskraft, unser Prana im Körper zirkuliert. Und kannst du dir vorstellen, wie ein geschlossener Raum, in dem nichts verloren geht, in dem nichts abhanden kommt? Und in dieser Meditation heute darfst du dich darauf besinnen, dass diese Lebenskraft, diese Lebensenergie niemals weg ist. Auch wenn wir uns manchmal erschöpft fühlen, müde sind, vielleicht von verschiedenen Dingen im Leben herausgefordert, aber diese Lebensenergie, Prana, ist unabhängig von all diesen äußeren Einflüssen immer da. Und wir dürfen uns nur daran erinnern, immer wieder diesen Zugang zu finden, uns Zeit zu nehmen, in dieses Bewusstsein einzutauchen, dass dort etwas ist, was jenseits unseres Verstandes liegt. Eine Kraft, die uns nährt, die nicht durch Nahrung aufgenommen wird. Und zwar auch, aber selbst wenn wir mal auf Nahrung verzichten oder eine Fastenzeit einlegen, Prana geht nicht verloren. Im Gegenteil, manchmal wird Prana dadurch sogar klarer und reiner, wenn wir durch so eine Zeit des Verzichtens gehen. Stell dir vor, wie mit jedem Atemzug Lebenskraft, Lebensenergie durch deinen Körper strömt, wie so ein unaufhörlicher Fluss, fast wie ein Sprudeln in alle Richtungen, in alle Körperteile, in alle Gewebe, in alle Zellen. Dein ureigenes Prana aus deiner Essenz ist nicht veränderbar. Und niemals verloren. Erinnere dich daran. Der wichtige Schritt ist nur, immer wieder zur Quelle zurückzukehren. Lege die Hände vor dein Herz. Atme tief ein, atme tief aus. Nochmal tief ein und aus. Und ein drittes Mal atme ein, bring die Hände zur Stirn, atme aus. Namaste.